Hallo, da bin ich! Hallo, Togolido! Hui, hui, huu! Nein! Du bist ja ein verrücktes Huhn. Hallo, da bin ich! Hallo, Togolido! Wer hat die Kekse geklaut? Die Schüssel war doch eben noch voll. Den, Dieb, schnappen wir uns. Los, schnell verstecken! Buhu! Wer klaut denn da unsere Kekse? Ah, Hilfe, Gespenster! Erwischt! Ach, ihr wart das. Hier, ich glaube, das sind eure. Und das ist deiner. Hallo, da bin ich! Hallo, Togolido! Ach, du warst das. Hallo, da bin ich! Hallo, Togolido! So, danke. Jetzt den und den kleinen. Und fett. Achtung, es geht los! Oh, Tidu! Hallo, da bin ich! Hallo, Togolido! Los, wirf, Florina! Okay. Ja! Der war weit. Was ist das denn? Komm mal, Florina! Was hast du denn da? Aha. Das ist ja eine Schatzkarte. Hm, tja. Hey, das ist doch unser Bauernhof. Hier ist der Sandkasten. Da ist das Baumhaus. Hm, das ist das Haus. Dann ist der Schatz also. Hm, im Blumenbeet. Haha, los, lass uns nachsehen. Mhm. Und, hast du schon was gefunden? Nein, hier ist kein Schatz. Schade. Aber warte mal. Ja? Ich hab eine Dose gefunden. Eine Dose? Ja, und da steckt noch was drin. Ein neuer Hinweis. Hm, was steht denn drauf? Das ist die Rutsche. Das heißt bestimmt, dass wir rutschen müssen. Ja, du hast recht. Auf geht's. Hm. Komm, Florina, schneller. Gleich sind wir da. Jupp. Jippie. Juhu. Ah, guck mal. Da ist unser Schatz. Jemand hat ihn unter dem Blätterhaufen versteckt. Ui. Glitzersteine. Hey, ho, Pirat. Der hat den Schatz gefunden. Bringt ihn schnell aufs Schiff. Ja. Ei, ei, Captain. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolito. Drei Äpfel und dann diesen hier zieht Kalito. Ja, so könnte es klappen. Okay, los geht's. Oh, lecker. Äpfel. Hab, nyam, nyam, hab, nyam. Hab, nyam. Ähm. Los, und jetzt dran ziehen. Yes, ja. Muppidu, es hat funktioniert. Hihi. Ein richtig guter Blumengießautomat. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolito. Du siehst aus wie eine Fee. Das bin ich auch. Und du hast einen Wunsch frei. Okay, ich bin ein Ritter und brauche ein Pferd. Pokus, Pokus, Muppidokus. Ah, bitteschön. Ein Pferd. Muppidu. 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 Hallo. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Togolino hat den Ball. Gibt ihn ab. Der Ball kommt zurück. Und er übernimmt wieder. Und Schuss. Der Ball ist immer noch im Spiel. Togolino bereitet den nächsten Schuss vor. Und eins, zwei, los. Ja, direkt in, ins Gewächshaus. Oh, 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 oh. Hab ihn. Ja, er hat den Ball gehalten. Ein Wahnsinnsspiel. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Und zack. Ui. Ups. Wo ist denn die Leiter? Wie soll ich denn da hochkommen? Ich schaff das schon. Äh. Ah. Äh. Äh. Zu hoch. Hm. Und Anlaub. Oh. Hm. So, jetzt aber. Ja. Volltreffer. Ja. Gleich hab ich ihn. Äh. Oh. Nicht. Ha. Hiermit klappt's bestimmt. Hahaha. Ja. Oh. Wie soll ich denn jetzt runterkommen? Oh. Auch das noch. Es wird dunkel. Äh. Hey. Moment mal. Das ist die Idee. Ja. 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 Ui. Oh. Haha. Jetzt geht's los. Hääp. Hab dich. Muppidu. Danke, lieber Mond. Ja. Hääp. Zack. Hääp. Da bin ich. Hallo, Zorgulino. Hihi. Rot ist meine Lieblingsfarbe. Hä? Hm. Blau? Ich hab die Leute doch rot angemalt. Hääp. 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 So, jetzt aber. Was? Hier stimmt doch was nicht. Na, warte. Hääp. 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 Hä? Ich brauchte nämlich ganz viele rote Leitern. Überraschung. Ein Klettergerüst. Ganz in meiner Lieblingsfarbe. Haha, wo bist du? Hallo, da bin ich. Hallo, Zoccolino. Hier, Carlito. Halt mal bitte meinen Spiegel. Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin, seid die Schönste hier. Es gibt keine andere... Halt! Doch, mich. Prinzessin Togolina. Hallo, da bin ich. Hallo, Zoccolino. Oh, eine kleine Raupe. Du sollst nicht nass werden. Bitte sehr. Die Sonne scheint. Super zum draußen spielen. Nun, es regnet ja. Hm. Hä? Hat's schon wieder aufgehört? Ah, der Herr Schmetterling. Der Weg ist frei. Bitte schön. Hä? Das ist ja ein seltsamer Regen. Ich muss doch mal sehen, wo der herkommt. Florina, du machst hier den Regen. Wieso Regen? Huch, Entschuldigung, Togolino. Hey! Tut mir leid, Monty. Schon gut. Und hepp! Ja! Huch! Hier, bitte sehen. Oh, danke. Lustig, so ein Ritter. Und hepp! Ja! Hallo! Da bin ich! Hallo, Zoccolino! Lass uns Ritter spielen. Okay. On go! Ha-ha! Hey, mein Schwert! Das wirst du mir büsten. Ups. Ich hab verloren. Aber Karotten schneiden kannst du. Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Willkommen zur Bauernhof-Olympiade. Alle bereit? Ja! Los geht's mit Gewicht heben. Der Hund geht an Togolino! Jetzt kommt der Apfellauf. Oh, oh! Dum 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 dum. Ha! Erster! Moment mal! Fest stecken gilt aber nicht. Deshalb hat Florina gefunden! Bravo! Weitere geht's! Wer rutscht am weitesten? Hui! Platze da! Ich komme! Ui! Der Punkt geht an Kalito. Alle haben einen Punkt. Wir brauchen noch eine Aufgabe. Sie lautet, Sandfiguren bauen. Aha, ein Schneemann. Oh, ein Togolino. Und dann haben wir noch eine ganz interessante... Boah, super Sandfigur. Und damit hat Kalino gewonnen. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Heute werde ich einen riesigen Fisch angeln. Oh, ich hab was. Keine Taucherflosse, nicht schlecht. Wow. Ups, hier ist noch eine. Helft mich, ich hab was ganz Schweres. Okay. Muppidu, ein riesengroßer Monty-Fisch. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Und los. Alle, hopp. Zip. Tada. Hey, guck mal, was die Hühner da machen. Einen Turm, wie wir. Wo ist Kalino? Ah, da. Hallo. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Na, super, Florina. Jetzt sind wir beide zusammen, Togolino. Aber ich kann kein Ballett. Tanz, wie du willst. Ich mach dann mit. Oh, super, Florina. Oh, super, Florina. Ja. Und gut. Und raus. und Schmetterling und Hühnerkacker und Rückwärtsgang Hallo, da bin ich Hallo, Togolino So, so, fertig Toll, das mach ich auch Oh, guck mal Das bin ich Hallo, da bin ich Hallo, Togolino Wo bleibt denn Togolino? Da Ich liebe Erdbeer Erdbeermarmelade Hallo Hallo, da bin ich Hallo, Togolino Hallo, Togolino Hallo, Togolino Da bin ich Hallo, Togolino Ach, lass mich doch gucken Bitte Ach, du musst schon stillhalten Ich halte es aber nicht mehr aus Ach, Menno, Togolino Wieso denn? Ist doch toll geworden Guck mal, Florina Daumenkino Oh, stimmt Hast du Lust, noch mehr coole Videos zu sehen? Dann tippe jetzt ein Video an Viel Spaß und bis gleich Dein Togolino Ich habe keine Mitarbeiter Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Tschüss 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 Bis zum nächsten Mal.